Mach mal mein Jam an Go go Dein Jam Mein Jam Dein...ok soll ich dein Jam an...ok ich mach dein Jam an Hier dein Jam Ich bin von früher noch weißt du Wow Ja ok Der Sound war irgendwie... Da war kurz der G-Man jetzt da hoch gegangen Warte kommst du mit? Oh Nichts sagen Oh Ich hab's gerade gesehen, oh die Wände kommen ein bisschen auf mich zu Gerade war's noch lustig, jetzt nicht mehr Ah so, ich hab den Ausgang gefunden Das ist aber nicht das Gute Genau LOL Die Tür geht nicht weiter Das ging nicht weiter zu Ich hätte nicht zerquetscht werden können Wegen dem Ding hier Sack Patronswecken Oh He Wow You will respawn here Alles klar, hab ich gemerkt Ich bin auf jeden Fall da gespawnt Ich bin auf jeden Fall da gespawnt Oh mein Gott Alter Alter mein Herz macht das nicht mal lange mit Ohne Witz Wenn ich Wenn ich weiter so Maps spiele Dann sterbe ich mit 60 oder so Wenn ich Glück hab Ist das auch? Hört sich cool an oder? Ah wir müssen da sogar runter Hiiii Was kommt hier raus? Der war scheiße Oh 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 Was ist denn hinter mir? Das ist gar nichts Ja die waren vor mir Oh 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 Vertrauenswürdig Oh Okay Jetzt Finde ich gut dass da abgeschlossen ist Finde ich gut dass da abgeschlossen ist Wollte ich eh nicht hin Also Ich will jetzt schon nicht fickeln aber Lass mal Familie gründen ne Okay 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 Oop You're driving home What the fuck What the fuck Okay Okay Das ist ne schöne Wohnung Das ist ne schöne Wohnung